Wen si morgen auf Waschen und das immer sich dreht, danken die meisten manchant sofort en das innenor. Vielech tatinan sogar in arst josa, das klen kristal in irem glechjuicht sorgan verucht sind, das es sich enan sogenannten gut artijan lajrinx schwindel andelt, und das ein paar enfach Kopfbewegungen das Problem lösen werden. Und in vielen Fallen stimmt das auch. Aber hier jeste, was dabei übersehen wird, und zwar erschrecken oft, bei einem erheblichen Teil der Manchen übersexig, die regelmäßig mich schwindel beim Aufwaschen kämpfen, li die Ursach nicht immer. Nicht einmal in der Nadavon. Die gentlich quel sitzt tiefe, si sitzt im Gehirn selbst, in der Arundweise, où ihr Nervensystem signal verarbeitet, die vont verschiedenen Körperteilen gleichzeitig enfant. Und das beunruhigend daran ist nicht der Schwindel selbst, sondern die Tatsache, dass dies neurologisch Ursach oft jahrelang unentdeckt bleibt, weil, einschließlich der Betroffenen, bei der Erklärung dem Orste bleiben. Die Ursach ihr Schwindelgefühl am Morgen könnte en Geschichte erzählen, die wet über ihr Gleichgewicht sorgen in Ausrecht. Was ich über vieljar in weg beobachtet habe, ist ein Myster, das sich bei manchen in der Zweiten Lebenschaft wiederholt. Je m'en wacht auf, spür dies drehen, dies kippen, dies Gefühl, alur der Boden ante den Füßen nachgeben, und gesum Osarst. Der Osarst für vielech ein paar Test durch, bewegt den Kopf in bestimmt Positionen, und wenn sich dabei der Schwindel reproduzieren lässt, wird die Diagnose schnell gestellt. Lajrinx Schwindel. Kristal imor. Ein manöve wird Jose, vielech wird ein oder zweimal wiederholt, und dann geht der Patient nach aus mit dem Gefühl, das Problem sei gelöst. Aber Rochenspaté comme der Schwindel zurück. Nicht immer gleich stark, nicht immer zur gleichen Zeit, aber kommt zurück. Und dann wird das manöve wiederholt, vielech wird ein andere Arzt aufgesucht, vielech wird ein Acheno Spezialist insuffisant. Und niemand fragt die entscheidende Frage, was, wenn das gar nicht das Problem ist? Überstehen, warum dies Frage so wichtig ist, müssen wir Kurs darüber sprechen, wie Gleichgewicht tatsächlich funktioniert. Die meisten Menschen stellen sich Gleichgewicht allen einfach sich vor. Entweder man hat oder man hat nicht. Aber in Wirklichkeit ist Gleichgewicht das Ergebnis einer globlich komplexen Zusammenarbeit zwischen mindestens drei verschiedenen Systemen in ihrem Körper. Das innenor liefert Informationen über die Position ihr Kopf. Ihr Augen liefern visuell orientieren. Und ihr Muskeln, gelenk und liefern sogenannte proprioceptiv Signal, also Informationen darüber, wo sich ihr Körper im Raum befindet. All dies Informationen fließen in ihr Gehirn, und dort, in bestimmten Regionen des Hirnstam und des Kleinhirn, werden sie zusammengesetzt zudem, was sie als Gleichgewichtgefühl erleben. Stellen sie sich das vor wie ein tragend Bauwerk. Ein Gebäude steht nicht, weil ein Insel nur stark ist. Estet, weil al tragenden Element zusammenarbeiten, weil die Last gleichmäßig verteilt ist, weil die Verbindungspunkte zwischen den Elementen intakt sind. Wenn nun ein diese Verbindung beginnt, Spannung suggeraten, wenn die strukturelle Belastung en Estels unimmt, dann kann das Gebäude äußerlich noch völlig stabil sein. Aber innerlich hat sich etwas verschoben. Und genau das passiert im Gehirn, wenn die neurologische Verarbeitung von Gleichgewichtssignalen nachlässt. Was wir manchmal nicht wissen, ist, dass mis unmandem alter die Fähigkeit des Gehirn abnimmt, widersprüchlich Signal zu verarbeiten. In jüngeren Jahren kann ihr Gehirn muelo d'ami un géant, wenn das innenor etwa an der melde al die Augen oder die Muskeln. Korrigier, gleicht aus, priorisiert das richtige Signal. Aber einem bestimmten Alter, und das beginnt oft schon in den 50ern und wird in den 60ern deutlich spürbar, wird dies Korrekturfähigkeit schwäche. Die strukturelle Belastung auf das System nimmt zu. Nicht weil etwas dramatisch passiert, sondern weil die kleinen, alltäglichen Anforderungen an die neuronale Verarbeitung l'ensemble die Kapazitaten übersteigen. Und der Moment, in dem diese Überlastung am deutlichsten wird, ist der Moment des Aufwachen. Warum? Weil ihr Gehirn während des Schlaf in einem völlig anderen Modus arbeitet. Verarbeitet kein Gleichgewichtsinformationen, enfin kein visuellen Signal, die proprioceptiven Eingaben sind auf ein Minimum reduziert. Und dann, innerhalb von Sekunden, müssen all dies System gleichzeitig ausfahren und synchron arbeiten. Für ein Ginge, flexibel Gehirn ist das kein Problem. Für ein Gehirn, das bereit strukturelle Spannung steht, kann diese Übergang den Schwindel auslösen,
den si jeden morjan erleben. Ich möchte ihnen von ene froh erzalan, da ich margrenen. Margre war dreien sexig, en froh, da ir gans leben lang alle selbst in dai an genomen hat. Si war dai arvon person, dai problem nicht ignoriert, sondern si intersucht, verstan und dan lust. Alder schwindel began, teate si genodas. Si recherchiert. Si las Uber den gut artijan lajrinx schwindel, Uber dai cristal imor, Uber dai et plemaneve. Si probiert dai ubinjan selbstaus, und tatsaklich chien et enfants elfen. Aber dan bemerkt si et toi, das nicht in das Schema passt. Der schwindel kam nicht nur beim Aufstehen. Kam auch, wenn si abanlange jolzan atun dan den Kopf ob. Kam, wenn si in enem gesprach plötzlich den Kopf dreht. Und kam en tageant, en donnant si schleck geschlafen hat, starke à l'entageant migutem schlaf. Margre war aufmerksam genug, zu erkennen, das Muster nicht zu ene renan or problématique passt. Also ging si zu irem arstund sagt et toi, das den je entend vers lo firer behandlung verandert. Si sagt nicht en fak nur, das ir schwindlig ist. Si beschrieb dai Muster. Si beschrieb, wan der schwindel kam, si chanfült, si achen verschlimmert und si achen nicht beeinflusst. Und ihr Arzt, ein aufmerksamer Neurologe, hört zu. Se erfan, ken horer krankung. War en beginand verandrin in der Ar, ir kleniern gleich gewix informationen verarbeitet. En subtil, aber messbar verlansam der neuronalen synchronisation. Nicht, so fenem standardtest of fallen wer. Aber et toi, das ir taglich le banskalita ereblich beeintrachtigt und das, wenn behandelt blieb, das Risiko für Sturs und weiter kognitiv verandringen erretat. Margre geschicht so wichtig macht, ist nicht das ergebnis. Ist der moment der Entdeckung. Weisi berewar, über die ersten Fach erklaren in os Süßschoen, kon si en ursach finden, die sonst möglicherweise jarlan übersehen worden wär. Und das bramich zu enem Punkt, der wielecht der wichtigst in diesem Jeusentant gesprach ist. Das, was wischen den Symptomen passier. Die faisant, in donnant der Schwindel nachlast, in donnant si sich wieder normal fühlen, in donnant si danken, war wohl doch nicht ernst. Geno dies faisant zinte, die mesten in die führen. Den Englisch gewischt System, das ken Symptom sekt, ist nicht automatisch ein Josend System. Das Felan von Schwindel bedeutet nicht, dass die neurologisch verarbeitung optimal funktioniert. Bedeutet nur, dass die Belastung in diesem Moment der Schwelli, die Symptom auslöst. In morjan und Schwindel ist nicht der Bewe, dass ihr joiern al signal feuerfrei verarbeite, ist nur der Bewe, dass die strukturell Spannung an diesem Tag noch nicht groß genug war, spürbar zu werden. Und damit kommen wir zu einer zweiten Geschichte, die offen ganz anders verläuft. Ich nenne diesen Mann Werner. Werner war virensiepzig und gehört zu den Menschen, die fest davon überzeugt sind, dass sie ihren Körper kennen. Hat Saint-Leben lang Sport getrieben, war aktiv, fühlt sich fit. Al der Schwindel anfing, sagt seinen Kindern, dass sei normal in seinem Alter. Jeder werd mal schwindlig. Schlief en fak et allongé, stand lansameo und ging seinen Alltag weiter. Sen tochte sprach jachen mehrfach daraufhin. Si hat bemerkt, dass beim Géant ainsi geworden war, dass sich enturamen festhielt, dass bestimmt Kopfbewegungen vermier, ohne selbst zu merken. Werner winkt abe. War singans leben lang Jeusen Joesen, und ein bisschen Schwindel wurde daran nicht andern. Zweijar vergingen. Der Schwindel wurde nicht dramatisch schlimme, aber verandert sich. Wurde diffusé, wenige in drehen alle instandig lecht schwanken, ein Gefühl der insicheret, das nie ganz verschwand. Und dann, en morjan, sturt Werner im Badzime. Kein schwerer Sturs, kein gebrochenen Knochen, aber ein Sturs, der jachen zum ersten Mal erschreckt. Nicht wegen der Verletzung, sondern weil in dem Moment erkannt, dass die Kontrolle über etwa verloren hat, von dem dacht, sich selbst verstandlich. Singlich gewischt. Al Werner schließlich zu einem Neurologen ging, stellt sich hero, dass die Verandringen in seine gleich gewix Verarbeitung bereit fortgeschritten waren. Nicht irreversibel, aber deutlich weiter al beugement dem, der Zweijar frühe kommen war.
Werner sagt spates usene tochte, das sich wünscht, hat frues ujeur. Nicht vei der Schwindel jachen benruyat, sondern vei niverstanden hat, das Schwindel mer 5 an allein gefühl. Das ein signal 5 an. Ein signal, das nicht vom orkommt, sondern vom joirn. Was dies bedanger schichten je minsam aben, ist nicht die diagnose. Ist die versegrin. Disait, die wischen dem ersten Symptom und dem tatsächlichen verstehen verge. Und dies versegrin at Muster, die sich bei vielen Menschen wiederholen. En diese Muster betrifft die Tagesse. Morgen liche Schwindel wird anders wahrgenommen als Schwindel, der tagsübe auftritt. Am Morgen wird oft dem Aufstehen zugeschrieben, dem niedrigen Blutdruck, dem Kreislauf, der noch nicht in Gang gekommen ist. Und ja, dies Faktoren können eine Rolle spielen. Aber wenn der Schwindel regelmäßig am Morgen auftritt, besonders in den ersten Minuten nach dem Aufwachen, dann lohnt es sich, genoe einzuschauen. Denn diese Zeitpunkt ist nicht zufällig. Ist der Moment, in dem ihr neurologisch System den größten Übergang bewältigen muss. Von vollständige vollständige aktivieren. Und wenn dies System in Belastung steht, sagt es en Schwachstellen genodor. Ein weiter Muster betrifft den Zusammenhang zwischen Schlafqualität und Schwindintensität. Viel Menschen, die ich beobachte habe, berichten, dass der Schwindel an Tagen nach schlechtem Schlaf starke ist. Das ist kein Zufall. Während des Tiefschlaf für ihr Gehirn wichtig Wartangsarbeiten durch. Besetzte Stoffwechselprodukt, starkt neuronal Verbindungen, regenerir die System, die für die Signalverarbeitung zuständig sind. Wenn diese Schlafgester ist, beginnt der nächste Morgen mit einem System, das beremüdet ist, bevor überhaupt aktiviert wird. Die strukturelle Belastung ist von Anfang an. Und dann gibt das Muster des Stress. Nicht des offensichtlichen Stress, nicht der Sorgen und Angst, die sie bewusst wahrnehmen. Sondern des körperlichen Stress, den ihr Nervensystem erlebt, und das sie merken. Chronische Rhythmuskelspannung im Nacken und in den Schultern. Flashatmen überstanden in Weg. Lange sitzen in eine Position, die Durchblutung des Gehirn beeinträchtigt. All dies Dinge addieren sich zu einer Gesamtbelastung, die ihr Gleichgewichtssystem jeden Tag in wenig mehr unter Druck setzt. Welch System im Körper sagt die ersten Zeichen dieser Belastung? Ist nicht immer das offensichtlichste. Bei den meisten Menschen über 60 beginnt die Veränderung in der propriozeptiven Verarbeitung. Das ist, die Fähigkeit des Gehirn, Informationen von den Muskeln und Gelenken richtig zu interpretieren, lasst allererst nach. Sie merken das vielleicht daran, dass sie unsicher werden, wenn sie auf einem Boden gehen. Oder dass sie im Denken, wenn die visuell orientieren wegfällt, plötzlich deutlich wackelig sind als früher. Das Gehirn beginnt, sich starke auf die Augen zu verlassen, weil die anderen en Gang weniger zuverlässig werden. Und genau das macht den Morgen so anfällig. Denn in den ersten Momenten nach dem Aufwachen, wenn die Augen noch müde sind, wenn das Licht gedämpft ist, wenn der Körper noch steif von der Nachtruhe ist, fallen gleich zwei der drei Gleichgewichtssystem teilweise aus. Und das dritte, das Innennohr, ist allein nicht in der Lage, stabil Gleichgewicht zu gewährleisten. Das wichtig daran ist, dass dies frühen Veränderungen reversibel sind. Nicht vollständig, nicht in dem Sinn, dass sie wieder das Gleichgewicht in 30 Jahren haben werden. Aber in dem Sinn, dass sie die Kapazität ihr Gehirn, dies Signal zu verarbeiten, wieder starken können. Und hier verschiebt sich die Perspektive. Von der Sorge zu Handlungsfähigkeit. Von dem Gefühl, ausgeliefert zu sein, zu dem Wissen, dass sie Einfluss nehmen können. Was sie können, beginnt mit dem Verstehen. Und das haben sie gerade getan, indem sie zu haben. Aber Verstehen allein reicht nicht. Braucht konkret Veränderungen in ihrem Alltag. Die erste und vielleicht wichtigste betrifft den Übergang vom Schlafen zum Wachen. Geben sie ihrem Gehirn Zeit. Nicht 30 Sekunden, nicht 1 Minute, sondern wirklich Zeit. Setzen sie sich an die Bettkant, bevor sie aufstehen. Bewegen sie langsam ihren Kopf von einer Seite zu anderen. Schauen sie auf einen festen Punkt im Raum und halten sie den Blick dort für einige Atemzüge. Diesen Faschen Handlungen geben ihrem neurologischen System die Gelenke,
Aldrei Glech Juicht Singange Nachenande Auch Zufaren, Anstat al Glech Zetig Zufordern. Diesweit Verandrin Betrift Bewegung. Und Damimen ich nicht Spor im Klassischen Sinn. Ich men Josielt Glech Juicht Subingen. Offenem Binsteen, Zuerst mi offnan aux gens, dan mi geschlossnan. Offene Lini Géant, Fus Vorfus. Den Kopf Lansam Drehen, Waran Sisteen. Dies Ubingen Trainiran nicht ir Muskeln. Si trainiran ir Joirn. Si Zwingene, Proprioceptive, Visuel und Vestibular Informationnant Actives u Integriran. Und Jeufter et Dastu, Desto Besséouir des Darins. Didrid Verandrin Betrift den Schlaf. Nicht nur die Doer, sondern die Qualita. Rogel Massig Schlafzetan, Einkuler, Dinklerom, Ken Bildschirm in der letzten Stund Vordem en Schlafen. Dies Dinge Klingen en Fac, aber si haben en directant en Flus auf die Feike ir Joirn, si Uber nicht zu regenerieren und im nächsten Morgen bereits u für den Übergang von Rüsu Aktivita. Und schließlich, und das ist Vielecht der Punkt, der am meisten übersehen wird, sprechen si mi irem arst. Aber nicht nur über den Schwindel. Sprechen si über die Muster. One trit auf, wifult sichant, was verander jachen. Bringen si dies information en mi. Den einarst, der nururt, das inan schwindlig ist, wird vermutlich zuerst das Ordanken. Aber einarst, der urt, das der Schwindel morgen starke ist, das mi der Schlafqualitas usamenant, das sich im Lauf des tâches verander, wird en neurologie sur sa chaîne d'Anken. Und das kann den je entend vers l'eau firer ou intersuchung verandern. Fragen si Josielt nach en neurologischen Abklarin. Fragen si nach Test, die gleich gewix Verbetung im Joirn überprüfen, nicht nur imor. Fragen si, ob en vestibular Rehabilitationstherapie in ihrem voll involver. Dies Therapiform ist speziell darauf ausgelegt, das Joirn darin trainieren, gleich Juicht Signal BC überarbeiten. Ich sage Ihnen das alle nicht, Ihnen en GST Machen. Im Gegentei. Ich sage Ihnen, weil das Wissen über dies Usamenant Ihnen et wajib, das wird voler ist al GD enzel nuben oder GDR enzel narst besuch. Et jib Ihnen orientieren. Et jib Ihnen die Feike, die richtigen Fragen ustellen, die richtigen Beobachtungen Machen und die richtigen Entscheidungen treffen. Der Schwindel am Morgen muss kein Ratzel bleiben. Und muss erst recht kein Teir Alltag werden, denn si enfak inemen. Wenn si je m'en den kennen, der Morgen mi Schwindel kämpft, der ime widerert, essayen die Kristall imor, der Vielecht schon verschieden Manöveos probiert hat und trotzdem ken doerhaft besseren erlebt, dan telan si dies Video mi yachem. Manchmal ist inenzig gesprach, enzig ne Information, die den Interschiemakts zwischen Jaren de unetigen Ledens und dem Beginn ene estan verandrin. Und wenn Ihnen diese Kanal dabei hilft, Ihren Körper besser überstehen, dann abonnieren Sie Jachen, damit Sie euch die nächsten Inhalt nicht verpassen. Den Egib noch viel, worüber wir sprechen müssen. Über die stillen Signal, die Ihr Körper Ihnen jeden Tag sendet. Und darüber, wie Sie lernen können, Sie lösen.